So, vor ein Jahr hat das hier mit einer Kimco 250 angefangen. Die ersten 2 Videos, könnt ihr euch noch daran erinnern? Herzlich willkommen auf meinem Kanal, nach langer Zeit mal wieder. Und so einen schönen Tag heute. Darf ich euch präsentieren meine neue Maschine. Einige wissen ja schon, oder zumindest die meisten wissen das ja schon, was ich jetzt für eine Maschine habe. Es ist einfach ein Schmuckstück. Für mich. Ja, so ist das. Sie ist endlich bei mir. Und ich freue mich so tierisch. Ja, ich habe mir zwar auch schon ein Mikrofon und den Adapter mir geholt, aber irgendwie scheint das da wohl nicht hinzuhauen. Ich warte jetzt schon seit gute 2 Wochen. Erst war das verfügbar und jetzt auf einmal haben wir Lieferschwierigkeiten. Ja, da muss ich mich dann auch nochmal hinterhängen. Ja, auf jeden Fall. Was soll ich zu der Maschine sagen? Die wurde sehr gut gepflegt. Die wurde mit Liebe behandelt. Ich werde sie weiter liebevoll behandeln. Ja, gut. Dann werden wir mal noch mal eine Probefahrt machen. So.
sie nicht herrlich aus? Schaut euch das an. Oh, das ist so ein schönen Sonntag.